Hey, hallo und herzlich willkommen zu diesem neuen Video hier auf meinem Kanal, und heute geht es mal wieder um die Enker E1600 und was ich so schon für Erfahrungen damit gesammelt habe. Und ich kann schon so viel sagen, es gibt auch ein paar Fragezeichen, wo ich nicht ganz so mitkomme, wie das Gerät funktioniert, wie es momentan funktioniert. Ich sehe gerade, Moment, dass wir aktuell Strom erzeugen von 905 Watt. Wow, so viel habe ich ja noch nie gesehen. Moment mal, ich muss mal hier was kleiner machen. Und wenn ihr euch jetzt mal hier diesen Wert anschaut, ne, der liegt gerade bei 225 Watt. Das ist das, was quasi gerade eingespeist wird. Allerdings muss ich auch dazu sagen, dass jetzt hier der Homescreen von der Anchor-App hier keine Echtzeitdaten liefert. Echtzeitdaten werden über Geräte geliefert. Und zwar, so schaut das aus. Ausgabe an Home 609 Watt. Eingang sind 820 Watt. Und die Ladung beträgt 234 Watt. Der Akku ist zu 25% gefüllt. Wir gehen mal wieder zurück auf Start. Und ihr seht, ne, auch anhand jetzt von meiner Eingangsleistung hier, dass wir jetzt 490 Watt einspeisen, beziehungsweise wir speisen jetzt ins Hausnetz, ja, 106. Ja, das ändert sich. Es ist heute bewölkt. Mal sind die Wolken vor der Sonne, dann mal gibt es mal wieder einen blauen Himmel, wo die Sonne schön durchscheinen kann. Scrollen wir mal hier ein bisschen weiter runter. Und der Spitzenwert liegt hier bei 401 Watt um 11:40 Uhr heute. Aber das kann nicht der Spitzenwert sein, weil, wie gesagt, hier auf diesem Screen, das ist das ist nicht live. Das ist zeitverzögert. Und ich kann euch auch nicht sagen, wann er sich wieder aktualisiert. Das kann von einer Minute sein, dann teilweise gefühlt wieder alle 30 Sekunden. Ich weiß nicht, wie das geregelt ist, wann er aktualisiert. Die Solarbank das dann sagt, hier, guck mal, jetzt ist gerade mal etwas passiert, aktualisiere dich mal. Und ja, das ist natürlich so ein bisschen, ne? Dann würde ich euch nochmal zeigen, hier der Speicher. Das ist nämlich auch ganz interessant. Und da seht ihr, dass wir heute 300 Watt schon eingelagert haben und noch keine Ausgabe. Gestern zum Beispiel war ein Tag, und vorgestern war ein ganz toller Tag. Wenn wir jetzt die Tage hier wechseln wollen, müssen wir einmal hier wischen. Das war gestern. Gestern hat er auch aufbewahrt 510 Watt und hat ausgegeben 430 Watt. Dazu komme ich gleich, warum das so wenig ist. Gehen wir noch einen Tag zurück. Da haben wir eine Aufbewahrung von 1,09 Kilowatt. Jetzt hat er übrigens gerade aktualisiert hier mal und hat ausgegeben 910 Watt. Ja, warum der jetzt 910 Watt nur ausgegeben hat, kann ich euch leider nicht sagen. Das weiß ich nicht. So, wir wechseln jetzt mal hier hin, und zwar wechseln wir mal in die Solar. Und das ist der heutige Tag, ne? Und jetzt zeige ich euch mal den Tag, den wir jetzt hier haben. Wir vergleichen das jetzt hier mal, indem wir jetzt erstmal das wieder auf Solarenergieerzeugung stellen. Wechseln wieder auf den nächsten Tag. So.
Und hier, das war der 23. Der 23. Februar. Da hat die Anlage tatsächlich 2,45 Kilowatt erzeugt, laut dem hier. Und eingespeist wurden 2,1 Kilowatt. Davon habe ich einen Eigenverbrauch von 76%. Das ist auf alle Fälle gestiegen. Ich liege so immer um die 80, 83% Eigenverbrauch. Ist auch der Tatsache geschuldet, dass obwohl der Februar jetzt so schlecht war, er trotzdem etwas immer in die Solarbank einspeisen bzw. aufbewahren konnte und mir dann abends dann wieder zurückgebracht. Ne? Und man sieht ja auch hier, die hat ja noch bis 21 Uhr hat die dann noch Strom abgegeben. Es sind dann hier nur 70 Watt oder, ne? Und hier hatten wir um 20 Uhr habe ich eingestellt 250 Watt, kommen aber nur 240 an. Aber das hat einen ganz guten Grund. Wir gehen mal jetzt wieder hier auf aktuell. So, wir sehen 140. Wir werden jetzt hier auch nochmal wieder auf die Geräte gehen. Und schauen wir hier. Ausgabe 148 Watt. Und es kommt an 144. Das scheint jetzt auch nicht ganz so live zu sein hier. Erstaunlich aber. Wie dem auch sei. Aber wir sehen hier Ausgabe 150, reinkommen 144. Das heißt, wir haben so ungefähr, man kann sagen, zwischen 6 und 10 Watt Umwandlungsverlust. Ich weiß jetzt nicht genau, wie das ist, aber ich denke mal, je mehr Strom zum Wechselrichter fließt und der diesen Strom dann umwandelt, umso höher ist dann auch die, sagen wir mal, der Verlust. Also es scheint jetzt hier doch nicht ganz so live zu sein, weil wie ihr seht, wir haben hier 147 und da sind 146. Wie dem auch sei, normalerweise sind das immer so zwischen 10 Watt, habe ich festgestellt. Wir können jetzt nochmal rübergehen hier in den Homescreen. Achso. Jo, und gucken wir, was momentan ist. Ja, 150 lässt er, also wie gesagt, 150 lässt er rein und bei 229 Watt und tut 78 Watt in die Solarbank lagern. Was mir noch so aufgefallen ist, hier gibt es einen echt tollen Knopf. Und zwar hier bei Leistungseinstellungen. Da haben wir jetzt hier einen Knopf. Wenn der Schalter ausgeschaltet ist, stoppt das Gerät den Export von Strom zum Haus, um eine maximale Stromspeicherung zu gewährleisten. Das bedeutet wiederum, ich dachte, wenn ich den jetzt hier so, ne, wenn ich das jetzt hier so mache, dass der komplette Strom, den jetzt meine PV-Module erzeugen, direkt in den Speicher gehen, aber dem ist nicht so, denn Anker hat das System so konzeptioniert, sage ich jetzt mal, dass immer Strom in den Haushalt fließt, sobald die PV-Module Strom liefern. Und zwar habe ich jetzt hier eingestellt 150 Watt und ich kann sagen, so mir ist es aufgefallen, dass das Einlagern von Strom in die Solarbank erst beginnt, wenn wir tatsächlich eine Stromerzeugung von 160 Watt haben. Erst dann fängt er an. Und alles, was drunter ist, wird immer ins Haus geschickt. Aber wir waren jetzt noch hier bei dieser Null-Einspeisung, oder hier, bei dem hier. Und zwar habe ich das jetzt eingestellt von 0 bis 17 Uhr. Das funktioniert jetzt so. Sollte jetzt tagsüber plötzlich die PV-Module keinen Strom mehr liefern, weil, was weiß ich, die Wolkendecke so stark ist, dass nicht genug Strom produziert werden kann, so dass nichts mehr ankommt. So gibt in diesem Fall
die Solarbank keinen Strom an den Haushalt. So ist das gedacht. Das ist nicht gedacht, dass wenn die PV-Module Strom erzeugen, dass direkt alles in die Bank geht. Gut, ich hoffe, ich konnte das jetzt so einigermaßen erklären hier. Was mich natürlich auch ein bisschen ärgert, und das könnte auch für viele ein Kaufkriterium sein, ist, dass der Mindestwert 150 bei mir liegt. Ich kann also jetzt nicht dem System sagen, ich möchte nur das maximal 80 Watt einspeisen oder 100 Watt und alles, was darüber ist, soll in die Solarbank fließen. Das geht hier nicht, weil ich habe einen Wechselrichter, einen Fremdwechselrichter. Soweit ich weiß, kann der Wechselrichter von Anker tatsächlich der Wert auf 100 eingestellt werden und somit ist dann halt auch für die Leute interessant, die, was ist ich, einen Grundbedarf von nur 80 Watt im Haus haben. Wird zwar immer noch was eingespeist, aber das ist dann nicht so viel. Ich zum Beispiel habe eine Grundlast zwischen 80 und 100. Und wenn jetzt die Heizung noch dazu läuft, sind wir dann bei 150. Das würde ja hinhauen. Aber im Sommer sind wir dann maximal nur bei 80. Das heißt, alles, was dann über 80 ist, wird dann einfach in das Netz abgegeben. Das ist natürlich doof. Ja, das finde ich leider schade, weil das könnte tatsächlich Leute abschrecken und zu einem anderen System gehen, wo man das genauer einstellen kann. Ich kann es verstehen, aber hier die Enker Solix E1600 ist natürlich anstöpseln, App installieren und fertig ist die Maus. Und alles relativ einfach gehalten. Mal kurz noch zu der App. Was mich hier echt extrem nervt, ist, wir gehen mal wieder zurück hier, dass wenn man jetzt hier, es werden hier immer der Spitzenwert wird hier angezeigt. Ja? Will ich jetzt aber mal wissen, was jetzt hier zum Beispiel ist, dann ist das, dann schiebt man hier zwischen den Tagen hin und her und das ist doof. Das ist auch genau beim Monat hier, Der zeigt jetzt hier den Wert an, wo am meisten Strom am Tag erzeugt wird. Das wäre in diesem Fall der 23. Februar. Möchte ich aber wissen, was am 15. los war, Das geht nicht mit Tippen. Hier gibt das. Ich weiß es nicht. Entweder bin ich zu doof für, keine Ahnung. Und wenn man zu viel das macht, dann rutscht man hier wieder durch die Tage durch. Und das finde ich ein bisschen doof, weil es ist ja schön, dass man erfährt, welcher Tag am meisten Strom geliefert hat. Aber ist doof. So, eine Sache noch, die mir auch aufgefallen ist, dass ich ja in den Einstellungen eingegeben habe, dass der 10% sich zurückhalten soll als Reserve. Und wir können jetzt hier auch mal wieder zurückgehen auf Tag. Und jetzt gehen wir mal auf Solarbank speichern. Und was uns hier auffällt, es hat dann wieder aktualisiert, ist diese kleine Spitze, früher Morgen. Wie gesagt, ich würde gerne hier mal hinkommen, aber ich schaffe das nicht. Hier, das war von gestern, dann der 23., der 22. Das sind hier diese kleinen Spitzen früher Morgen. Das sind so um die, was weiß ich, 33 Watt oder so. Aber wenn ich da jetzt hinkommen würde, könnte ich das euch viel besser zeigen. Ich gehe nochmal zurück hier, switche nochmal durch. Wir sind jetzt hier mal 21. Das ist immer dieser Punkt hier. Das ist immer so gegen 8:30 Uhr, 9 Uhr, wenn die so meine PV-Module anfangen, Strom zu liefern. Das sind vielleicht nur 33 Watt. Aber die werden erstmal in die Solarbank geschoben. Ich gehe davon aus, ich bin mir aber da nicht ganz so sicher, dass der die 10%, falls er
unter 10% gefallen ist, was allerdings nicht angezeigt wird hier, sich erstmal wieder die Reserve auffüllt und erst dann beginnt, den Strom ja, ins Haus zu schicken. Was ich noch ein bisschen schade finde, ist, dass man die App jetzt hier nur auf ein Gerät verwenden kann. Ihr guckt es euch ruhig nochmal an, wie es hier momentan läuft. Ne? Wir erzeugen gerade 512 Watt. Okay, ich muss noch mal, eine Sache habe ich noch vergessen. Hier haut das ja relativ gut hin. Also die Verteilung ist jetzt echt super. Wir sind bei 28%, ne? Und ne, 354 Watt erzeugt man, 208 geht in die Solarbank und 146 werden eingespeist. Und ihr vergleicht das Bild da mit dem, was hier von Everhome ist. Das haut immer nicht ganz so genau hin hier. Also hier sind wir ein bisschen mehr. Jetzt sind wir bei 46 Watt, 34 Watt. Und ich denke mal, der Wert geht gerade runter. Ich habe hier, dazu muss ich Screenshots einblenden, auch schon Fälle, wo ich wirklich viel Strom erzeugt habe, über 600 Watt, der aber nur 200 oder 300 Watt eingelagert hat und über 400 Watt ins Hausnetz gespeist hat. Und das verstehe ich nicht ganz, wie das Gerät das entscheidet. Manchmal haut das ganz genau hin, dann wiederum nicht, dann würde er mehr einspeisen und das verstehe ich nicht. Wenn das einer weiß, warum, weshalb, was dafür der Auslöser ist der Akku noch nicht warm genug, braucht der Akku erstmal einen gewissen Prozentsatz, damit auch in die Solarbank eingelagert werden kann. Keine Ahnung. 210 Watt. Warum gibt er jetzt 210 Watt ins Hausnetz ein und speichert aber nur 134? Der hätte doch die 60 Watt da noch oben drauf hauen können. Das verstehe ich nicht. Wie halt die Solix E1600 das entscheidet. Vielleicht ist das ja ein Kommunikationsfehler zwischen dem Wechselrichter und der Solarbank. Vielleicht würde das sogar genauer hinhauen oder viel besser hinhauen mit den Wechselrichter von Anker oder Anker. Das weiß ich nicht. Das kann ich auch nicht sagen, weil ich habe den Wechselrichter. Tatsächlich hatte ich mal geguckt, ob ich mir den hole, aber dann habe ich den Preis gesehen von 300 Euro. Das ist mir ein bisschen viel. So, das sind jetzt meine ersten Erfahrungen mit der Solix E1600 von Anker. Wie gesagt, ich habe so einige Fragen, wie das Ding überhaupt richtig funktioniert und warum nicht. Ich sehe gerade, jetzt haben wir aktuelle Erzeugung von 456. In die Solarbank wird eingespeist 124 und aktuell geht ins Haus 302. Also warum? Warum entscheidet die Solarbank jetzt gerade 302 Watt in das Hausnetz zu speisen, statt den Überschuss, wie jetzt gerade, jetzt ist er umgesprungen, jetzt für genau die 156 Watt. Und ihr seht immer noch hier, es ist nicht, das ist live hier. Das ist live, das ist nicht live. Ja, ihr habt es gesehen, ich verstehe die Entscheidung nicht. Ich werde nochmal ein Video zu dieser Solarbank machen. Oh shit, jetzt sind wir bei 882 Watt. Das ist ja Wahnsinn. Also heute geht das echt ab hier. Guckt euch das an. Jetzt tun wir 500 Watt in die Solarbank lagern und 382 gehen ins Haus. Das kann ich noch verknusern. Natürlich hat man dann auch viel wieder, was man in das Netz speist. Hier seht ihr auch 325 Watt. Wir speisen 13 Watt. Ach Gottes Willen, das kann man verknusen. Der Haushalt liegt hier bei 300. Wenn er nur 80 hat, ne, würde alles andere hochgehen. 844 Watt. Also das ist echt, heute ist echt Hammer. Jo, gut. 799 Watt. Im Prinzip bin ich eigentlich zufrieden mit der Solarbank.
Sie tut genau das, was sie machen soll. Sie lagert Strom ein und gibt den abends wieder ab. Weil ich jetzt keinen Wechselrichter von Anker benutze oder Anker benutze, limitiert bin auf 150 Watt statt auf 100, ist natürlich suboptimal. Guck dir mal jetzt machen wir 623 Watt, lagern aber 0 ein und schicken alles ins Haus. Wie entscheidet der das? Ich meine, er kommuniziert ja nur mit einem Wechselrichter, aber der Wechselrichter weiß doch trotzdem nicht, was ich gerade für Strom verbrauche. Das weiß nur mein Eco-Tracker. Und mein Wechselrichter ist nicht mit dem Eco-Tracker gekoppelt. Also die kann nicht miteinander kommunizieren. Ich kann auch nicht mit meinem Shelly 1 PM kommunizieren, der zwischen meinem Sicherungskasten und den Wechselrichter geschaltet ist. Die kommunizieren auch nicht untereinander. Okay, wie dem auch sei. Ich werde im Sommer nochmal ein Video zu der Solix E1600 machen. Nochmal so quasi so einen Langzeitbericht abliefern. Und dann schauen wir mal, wie sich das darschlägt. Ich denke mal, da wird der Akku ziemlich schnell voll sein, beziehungsweise die Solarbank. Und dann wird wieder viel ins Netz gehen. Ich glaube, im Mai letzten Jahres habe ich mein Balkonkraftwerk in Betrieb genommen. Und ab da habe ich auch schon angefangen aufzuzeichnen. Und da kann ich dann auch schon mal ein paar Vergleiche ziehen, inwiefern sich jetzt mein Eigenverbrauch erhöht hat. Wer das nicht verpassen will, ne, der kann gerne meinen Kanal abonnieren oder schaut so mal wieder vorbei. Und wenn ihr dieses Video informativ fandet, gebt mir doch einen Daumen nach oben. Und ansonsten sage ich jetzt erstmal, Leute, macht's gut. Nein, wenn ihr noch Fragen habt, dann ab in die Kommentare. Aber jetzt würde ich erstmal sagen, Leute, macht's gut und wir sehen uns im nächsten Video hier auf meinem Kanal. Also dann, ciao.